Ostfälisch ist ein Großdialekt der niederdeutschen Sprache, der in Niedersachsen ungefähr südöstlich einer Linie Ilzen, Zelle, Hannover, Stadthagen, Birkeburg, also in der südlichen Lüneburger Heide und im Raum Hannover, Hildesheim, Braunschweig und Göttingen sowie in Sachsen-Anhalt in der Magdeburger Börde und im nordöstlichen bzw. nördlichen Harz, Harzvorland gesprochen wird, somit in einem Großteil des historischen Ostfalens. Beschreibung Im Gegensatz zum nordniedersächsischen, das im Radio und Fernsehen noch häufiger vorkommt und das noch ein größeres zusammenhängendes Sprachgebiet besitzt, wird Ostfälisch nur noch von wenigen, meist älteren Menschen gesprochen, hauptsächlich im häuslichen Bereich und in Mundartgruppen. Der Begriff Ostfälisch entstammt der Sprachwissenschaft des 19. Jahrhunderts, die sich erstmals nahezu flächendeckend mit den Dialekten in diesem Raum befasste und dabei die hier beschriebenen Gemeinsamkeiten und Eigenheiten feststellte. Da diese sich zum Teil bis zu den Schriftzeugnissen der alten niederdeutschen Zeit zurückverfolgen lassen, wurde der seitdem untergegangene Name des östlichen Teils des ehemaligen altsächsischen Stammesherzogtums für diesen Zweck reaktiviert. Auch wenn dieser Name seit dem Ende des 20. Jahrhunderts auch in anderen Zusammenhängen Verwendung findet, hat er im täglichen Leben der Region höchstens marginale Bedeutung. Das gleiche gilt für den davon abgeleiteten Namen des Dialekts. Die wenigen aktiven Sprecher reden, hören platt. Zur Unterscheidung von anderen Varianten dienen Umschreibungen wie unser U.S.E. und euer J.T.U.I. platt. Da auch die alten Gau- und Landschaftsnamen kaum noch gebräuchlich sind, im Ostfälischen erhalten die Objektpronomen ein K und D.I.K., das im Nordniederdeutschen fehlt. Außer im Braunschweiger Land sowie im Hildesheimer Land und anderen Regionen werden außerdem Sankt und SP als SCHT und SCHP gesprochen. Jenseits der Grenze des halber städtischen Richtung Magdeburg herrscht die deutsche Lautung vor. Das Ostfälische führt die für manche niederdeutschen Gebiete übliche Dieftangierung durch gegenüber dem in den meisten Regionen gebräuchlichen Töwen und auch die Assimilierung des D nach L und N von MND, Hilde, Münner, Platt, die Mundart, Mündens. Das Ostfälische ist ein variantenreicher Dialekt, dessen Wortschatz und Phonologie in relativ kleinen Gebieten bereits größere Unterschiede aufweisen kann. So gibt es für eine Form der Vokabel aber mindestens drei Varianten im Ostfälischen aber, aber und obber. Aufgrund dieser Verschiedenheit lässt sich der Dialekt auch gleich dem Westfälischen nicht einfach verschriftlichen. Der Wortschatz des Ostfälischen wird beschrieben im niedersächsischen und im mittelälbischen Wörterbuch. Auch regionale Varianten Braunschweiger Platt, Bode Mundart, Kahlenberger Platt, Elb-Ostfälisch, Göttingisch-Grubenhagensch, Heide-Ostfälisch, Hildesheimer Platt, Holzland-Ostfälisch, H-U-Y-Mundart, Nördliches Ostfälisch, Münnisch-Mundart, Ockermundart, Östliches Ostfälisch, Papenteicher Platt. Sprachliche Kennzeichen Die erwähnten Personalpronomina M-I-K und D-I-K sind nur Beispiele, da dieser Unterschied auch für die Formen Önisch und J-Y-G gilt. Das Ostfälische stimmt zwar mit vielen niederdeutschen Dialekten darin überein, dass in den genannten Formen der Dativ mit dem Akkusativ zusammengefallen ist, seine Besonderheit zeigt sich aber darin, dass sich bei allen diesen Formen der Akkusativ gegenüber dem Dativ durchgesetzt hat. Im Ostfälischen hat sich mit der Form Misch ein Akkusativ der erste Person Plural erhalten, VGL, auch Hochhalemannisch-ÜS-Südbayerisch-Inz. Ein weiteres Merkmal des Ostfälischen ist die resthafte Erhaltung der Vorsilbe G als E beim Partizip II der Verben, da diese Vorsilbe auch im Heide-Ostfälischen verloren gegangen ist, steht zum Beispiel bei Zelle dessen Wehen gewesen südlichem E-When gegenüber. Ein auffälliger Unterschied zwischen dem Ostfälischen und allen anderen niederdeutschen Dialekten ist das Ausbleiben der Tonndehnung in offener, Silbe vor L, On-Air in der Folge Silbe, zum Beispiel Ostfälisch Löppel, Betten, Peppa gegenüber Nordniedersächsisch Lepel, Betten, Peppa. Zu den oben erwähnten ungewöhnlichen Wörtern des Ostfälischen gehören Üsche, Kempe und Heilbott, Halleboot. Es gibt aber auch auffällige Gleichungen mit dem englischen und oder norwegischen Snäck, Norweg, S-N-O-K, Engel, Snäck, Drake, Engel, Drake, Schare, Norweg, Chor, Mull, Engel, Mole. Auch beim Ausgleich der altniederdeutschen Lautoppositionen, insbesondere bei der Reduzierung der in offener, Silbe unterschiedenen Vokale, bezieht das Ostfälische eine eigene Position, in dem es zwar stärker vereinfacht als das Westfälische, aber nicht so weit geht wie der Kernbereich des Nordniedersächsischen. Trotz der Verschiedenheit der Laute im Einzelnen haben die meisten ostfälischen Dialekte also ein gemeinsames Lautsystem. Wörterbücher Friedrich Bienroth wie Heid dat wohl in Platt. Kleines Wörterbuch für Ostfälisch Platt Kremlingern 1987 Christian Flemes Das kleine Buch der hannoverischen Mundart Sprüche und Redensarten in Kallenberg Stadt hannoverischer Mundart mit Wörterbuch Hannover 2005 Albert Hansen Holzland Ostfälisches Wörterbuch Besonders der Mundarten von Alsleben und Kleinwandsleben Umendorf 1994 Heinrich Heike Kramm Auswahl aus dem Wortschatz der plattdeutschen Sprache Großgleidingens und Umgebung Braunschweig 1970 Otto Ruckham, Nordharzer Wörterbuch, Plattdeutsch, auf der Grundlage der Mundart von Harzburg und der Oberen Ucker, Peine 2003 ISBN 3-926-560-479 Hans Friedrich Rosenfeld Wörnigeroder Wörterbuch, Neumünster 1975 ISBN 3-352-946124 Wilhelm Schrader, Plattdeutsches Wörterbuch für Helmstedt und Umgebung, auf der Grundlage der Mundart von Emmerstedt, Teili, Hochdeutsch, Plattdeutsch, Peine 1999 ISBN 3-926-560-38X Teil 2, Plattdeutsch, Hochdeutsch, Peine 2000 ISBN 3-926-560-312 Heinrich Sievers und Heinrich Käse Ostfälisches Blatt im Hildesheimer Land Hildesheim 2002 ISBN 3-487-115948 Hans J. Toll, Das kleine Hannoversche Wörterbuch Hannover 2001 ISBN 3-9239-7636-4 Franz Wrede, Plattdeutsches Wörterbuch des Kirchspiels Ivershausen, Kreisburg-Dorf I. Hannover Ein Beitrag zur Mundart der Südheide Biele, Zell 1960 Franz Wrede, Jürgen Schierer, Harald Gold, Hochdeutsch, Plattdeutsches Wörterbuch Peine 1995 ISBN 3-926-560-320 Wilfried Zilz, Das Ortswörterbuch von Elze in der Region Hannover Bielefeld 2010 ISBN 978-389-534-8853 Becky Thompson Three Three Two Three Two Three Three Three